Der Has isch ja de Henry! D'Lilifee winkt ihm aufgeregt zu. Auch der Bruno, Cindy und Clara sind in der Manege und üben kleine Kunststückli. Dabei aber sehen sie traurig aus. Wo die Lilifee ihnen zuwinkt, erkennen sie ihre Freunde nicht. Der Rudolfe ist inzwischen so unzufrieden mit sich und seiner Zirkustruppe, dass er die Artisten verärgert in den Ankleidewagen schickt. Prinzessin Lilifee folgt ihren Freunden. „Das sind ihr ja endlich“, ruft sie fröhlich. Doch die Freunde beachten sie gar nicht. „Miau, seg nicht traurig“, tröstet Mimi. „Sie haben alle vom Zaubertrank getrunken. Miau, für sie bist du ein Fremde.“ Die Lilifee war ratlos. Ohne ihre Zauberkraft kann sie ihre Freunde nicht befreien. „Was machen wir jetzt?“, fragen sie Rico und Mimi. Doch die beiden zucken nur hilflos mit den Schultern. Die Lilifee bemerkt nicht, dass der misstrauische Rudolfo ihr Gespräch belauscht hat. „Du kannst mich nicht überlisten“, ruft der Zauberer. Mit einem Satz springt er zur Tür und dreht wie der Wind den Schlüssel um. Die Lilifee und ihre Freunde sitzen in der Falle. Langsam wird's dunkel. Stumm und verzweifelt sitzen die Freunde auf dem Boden. „Es muss doch eine Lösung geben“, denkt Prinzessin Lilifee.